Rauchen ist für mich ein Thema der Vergangenheit. Ich sehe mich ganz klar davon befreit. Es ist einfach unglaublich, wie leicht es mir fällt, meine unbewussten Entscheidungen zu kontrollieren. Ich bin stolz auf mich und fühle mich einfach nur großartig. Mit meinen neuen Gewohnheiten halte ich meine Organe sauber und gesund. Die Umstellung fällt meinem Körper erstaunlich leicht. Ich liebe frische Luft. Ich inhaliere reine, saubere Atemluft. Das ist für mich pure Lebensenergie. Mein ganzer Körper reinigt sich durch meine neue Lebensweise. Meine Lungen und Brunchen werden immer sauberer und gesünder. Ich achte auf meinen Körper und gebe ihm nur, was ihm gut tut. Ich wähle ganz bewusst ein langes und gesundes Leben. Rauchen ist für mich ein Thema der Vergangenheit. Ich sehe mich ganz klar davon befreit. Es ist einfach unglaublich, wie leicht es mir fällt, meine unbewussten Entscheidungen zu kontrollieren. Ich bin stolz auf mich und fühle mich einfach nur großartig. Mit meinen neuen Gewohnheiten halte ich meine Organe sauber und gesund. Die Umstellung fällt meinem Körper erstaunlich leicht. Ich liebe frische Luft. Ich inhaliere reine, saubere Atemluft. Das ist für mich pure Lebensenergie. Mein ganzer Körper reinigt sich durch meine neue Lebensweise. Meine Lungen und Brunchen werden immer sauberer und gesünder. Ich achte auf meinen Körper und gebe ihm nur, was ihm gut tut. Ich wähle ganz bewusst ein langes und gesundes Leben. Rauchen ist für mich ein Thema der Vergangenheit. Ich sehe mich ganz klar davon befreit. Es ist einfach unglaublich, wie leicht es mir fällt, meine unbewussten Entscheidungen zu kontrollieren. Ich bin stolz auf mich und fühle mich einfach nur großartig. Mit meinen neuen Gewohnheiten halte ich meine Organe sauber und gesund. Die Umstellung fällt meinem Körper erstaunlich leicht. Ich liebe frische Luft. Ich inhaliere reine, saubere Atemluft. Das ist für mich pure Lebensenergie. Mein ganzer Körper reinigt sich durch meine neue Lebensweise. Meine Lungen und Brunchen werden immer sauberer und gesünder. Ich achte auf meinen Körper und gebe ihm nur, was ihm gut tut. Ich wähle ganz bewusst ein langes und gesundes Leben. Rauchen ist für mich ein Thema der Vergangenheit. Ich sehe mich ganz klar davon befreit. Ich sehe mich ganz klar davon befreit. Ich bin stolz auf mich und fühle mich einfach nur großartig. Mit meinen neuen Gewohnheiten halte ich meine Organe sauber und gesund. Die Umstellung fällt meinem Körper erstaunlich leicht. Ich liebe frische Luft. Ich inhaliere reine, saubere Atemluft. Das ist für mich purer Lebensenergie. Mein ganzer Körper reinigt sich durch meine neue Lebensweise. Meine Lungen und Brunchen werden immer sauberer und gesünder. Ich achte auf meinen Körper und gebe ihm nur, was ihm gut tut. Ich wähle ganz bewusst ein langes und gesundes Leben. Rauchen ist für mich ein Thema der Vergangenheit. Ich sehe mich ganz klar davon befreit. Es ist einfach unglaublich, wie leicht es mir fällt, meine unbewussten Entscheidungen zu kontrollieren. Ich bin stolz auf mich und fühle mich einfach nur großartig. Mit meinen neuen Gewohnheiten halte ich meine Organe sauber und gesund. Die Umstellung fällt meinem Körper erstaunlich leicht. Ich liebe frische Luft. Ich inhaliere reine, saubere Atemluft. Das ist für mich pure Lebensenergie. Mein ganzer Körper reinigt sich durch meine neue Lebensweise. Meine Lungen und Brunchen werden immer sauberer und gesünder. Ich achte auf meinen Körper und gebe ihm nur, was ihm gut tut. Ich wähle ganz bewusst ein langes und gesundes Leben. Rauchen ist für mich ein Thema der Vergangenheit. Ich sehe mich ganz klar davon befreit. Es ist einfach unglaublich, wie leicht es mir fällt, meine unbewussten Entscheidungen zu kontrollieren. Ich bin stolz auf mich und fühle mich einfach nur großartig. Mit meinen neuen Gewohnheiten halte ich meine Organe sauber und gesund. Die Umstellung fällt meinem Körper erstaunlich leicht. Ich liebe frische Luft. Ich inhaliere reine, saubere Atemluft. Das ist für mich pure Lebensenergie. Mein ganzer Körper reinigt sich durch meine neue Lebensweise. Meine Lungen und Brunchen werden immer sauberer und gesünder. Ich achte auf meinen Körper und gebe ihm nur, was ihm gut tut. Ich wähle ganz bewusst ein langes und gesundes Leben. Rauchen ist für mich ein Thema der Vergangenheit. Ich sehe mich ganz klar davon befreit. Es ist einfach unglaublich, wie leicht es mir fällt, meine unbewussten Entscheidungen zu kontrollieren. Ich bin stolz auf mich und fühle mich einfach nur großartig. Mit meinen neuen Gewohnheiten halte ich meine Organe sauber und gesund. Die Umstellung fällt meinem Körper erstaunlich leicht. Ich liebe frische Luft. Ich inhaliere reine, saubere Atemluft. Das ist für mich pure Lebensenergie. Mein ganzer Körper reinigt sich durch meine neue Lebensweise. Meine Lungen und Brunchen werden immer sauberer und gesünder. Ich achte auf meinen Körper und gebe ihm nur, was ihm gut tut. Ich wähle ganz bewusst ein langes und gesundes Leben. Musik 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 Untertitelung. BR 2018